Egal. Keep your eyelids open if you're sneezing. Eyelids? Okay, let's put it in our nose and then Das Taschentuch. let it open. Was hatten die gesagt, als das Taschentuch? Was ist das Taschentuch? Egal. Keep your eyelids open. Oh, it's killering. Es geht nicht. Der muss Ich muss da aber nicht niesen. Jetzt mein Taschentuch nass hier vorne. Oh, lecker. Yummy. Brausepulver, du jetzt Brausepulver? Doch. It's Von Brausepulver coloring. musst du immer niesen. Oder wir nehmen Salz. Oh, meine Pfeffer! Komm, let's take pepper. See you later, alligator.